Jo Freunde, was geht ab? Herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Ihr habt es am Titel schon gesehen, wir befassen uns nochmal mit dem Thema Türdämmung. Es gab ja schon ein Video in der Passat Videoserie. Allerdings, habe ich euch da gezeigt, wie man das mal eben schnell, mal eben so auf die Schnelle macht. Einfach zeittechnisch bedingt. Jetzt ist es jedoch so, dass mich das Low-Budget-Machen doch ein bisschen abfuckt. Es ist doch noch ein bisschen am Klappern und man kann es einfach besser machen. Deswegen werde ich jetzt in diesem Video euch zeigen, wie man par excellence seine Türen dämmt. Also wie man das wirklich bis ins letzte Detail vernünftig macht, so dass dass eigentlich nach oben nicht mehr viel Luft ist. Ich werde ein paar Tricks benutzen, die in keinem Lehrbuch stehen, seht ihr aber nachher. Und ich werde auch ein bisschen was ausprobieren, was ich selber auch noch nie gemacht habe. Werde ich euch gleich aber sagen. So, und bevor es jetzt an das Dämmen geht, müssen wir erstmal wieder die Türpappen auseinanderreißen. Das mache ich mal eben ganz schnell. Ist ja nichts Spannendes. Und dann sehen wir uns gleich wieder. So Freunde, ich habe jetzt die Türpappe runtergerissen. Wie gesagt, nichts Spannendes. Jetzt geht's weiter. Ihr seht, ich zeige es euch einmal. Jetzt geht's weiter mit dieses Zwischenblech hier. Da sitzt der Fensterheber, alles sitzt da mit dran. Das muss raus, damit wir die Außenhülle gedämmt kriegen und dass wir auch diese Zwischenwand von innen, also von der Außeninnenseite, genauso Gesundheit, auch dämmen können. Ist auch nichts Spannendes, muss das Fenster für fixiert werden etc. Ich reiße das jetzt eben raus und dann sehen wir uns gleich wieder, wenn es an das Dämmen dran geht. So Freunde, ich habe den Kampf gewonnen, zumindest auf der ersten Seite. Ich zeige euch das mal ganz kurz. So. Ich habe die Tür jetzt auseinander, das Zwischenblech mit dem Fensterheber dran etc. liegt da unten. Ihr seht, hier die Tür selber. War ein ganz schöner Krampf, da hängt ganz schön viel Scheiße mit dran. Aber nun ja, was tut man nicht alles. So, und wir fangen jetzt erstmal an, hier alles durchzudämmen. Genauso wie vorher auf der Außenseite mit stinknormalem Alubetyl. Ich mache das Ganze jetzt mal im Schnelldurchlauf und dann sehen wir uns gleich wieder. So Freunde, ich habe das Ganze auf der Innenseite fertig. So sieht das Ganze aus. Wichtig dabei ist, seid nicht sparsam. Wenn es gut werden soll, einfach viel hilft viel. Jetzt zeige ich euch aber noch einen kleinen Trick. Und zwar ist es, beim letzten Mal war es noch ein bisschen wärmer, als wir das geklebt haben. Heute ist es ein bisschen kühler. Deswegen verbindet sich das nicht ganz so optimal. Deswegen nehmen wir uns jetzt einen Heißluftföhn und machen die ganze Scheiße einfach mal ein bisschen warm. Wichtig dabei ist, nicht zu derbe draufhalten, dass es anfängt zu brennen. Und nicht zu derbe auf blankes Blech halten, sodass der Lack, der sollte nach Möglichkeit nicht hochkommen. Wirklich nur so ein bisschen beifächern. Ich zeige euch das mal, dass da so ein paar Grad Temperatur reinkommen. Das sollte eigentlich, das reicht schon mehr als aus. Und jetzt seht ihr auch, wie ich das noch nachdrücken kann. Also ihr solltet es nicht so heiß machen, dass ihr es nicht mehr anfassen könnt. Dann war es ein bisschen zu warm. Wenn das Ganze einigermaßen warm ist, drückt ihr alles nochmal schön nach. Auch wirklich überall bis in die Ecken rein. Und ihr werdet merken, jetzt wo das ein bisschen wärmer ist, lässt sich das viel besser
verarbeiten und biegen. Einfach weil das Bitumen da drin ja einfach ein bisschen weicher wird. Ist auch übrigens ein guter Tipp, wenn man sowas im tiefsten Winter macht. Da könnt ihr das komplett vergessen. Einfach die ganze Rolle ein bisschen warm machen. Am besten, das habe ich einmal gemacht, einfach stumpf im Backofen schmeißen. Den Backofen irgendwie auf 30, 40 Grad einstellen. Das Ding dann einfach 10, 15 Minuten reinlegen. Die nächste Pizza schmeckt dann ein bisschen kernig, aber damit kriegt ihr das Zeug dann perfekt angebracht. Weil nochmal, wie auch im letzten Video, das Wichtigste an dem Zeug ist es, dass ihr viel davon benutzt und dass es überall Kontakt zum Blech hat. Weil wenn es in der Luft hängt, bringt es gar nichts. So, ich mache das jetzt auch noch den Rest davon heiß und drücke alles nochmal nach. Und dann sehen wir uns gleich auf der Rückseite von dem Zwischenblech wieder, weil die möchte ich auch dämmen. Da können wir allerdings nicht mit dem Alubetyl dran, weil das zu dick wäre. Da zeige ich euch einen anderen Trick, den werden wir auch nachher an den Türverkleidungen nochmal anwenden. Dazu aber später mehr. Wir sehen uns gleich auf der Werkbank wieder. So Freunde, angekommen an der Werkbank geht es los mit Ollis Fuschertricks. Wir kriegen hier kein Alubetyl dran, weil wir zu wenig Platz haben. Was machen wir dann? Jetzt wird der ein oder andere die Hände über dem Kopf zusammenschlagen. Wir nehmen einfach Unterbodenschutz. Es gibt für solche Fälle extra ein Zeug von verschiedenen Herstellern für den K-HiFi-Bereich, um Stellen zu dämmen, wo man mit Alubetyl nicht hinkommt. Da kosten Eimer aber ja so das 5- oder 6-fache von dem Zeug. Und das ist halt genau dieselbe Plörre. Deswegen nehmen wir einfach das. Ihr seht schon, das ist wie Alubetyl, nur ein bisschen flüssiger. Das ist scheiße dick, das Zeug. Das pinseln wir jetzt überall sehr, sehr, sehr großflächig drauf. Wir sollten nur ein bisschen aufpassen, dass wir die Mechanik vom Fensterheber nicht treffen. Der Rest alles drüber jauchen. Lassen das trocknen und bauen den Scheiß wieder ein. Also kleiner Trick von mir. Nimmt einfach. Ihr müsst darauf achten, also ich pinsel hier mal nebenbei schon mal so ein bisschen. Ihr müsst darauf achten, es gibt verschiedene Sorten von Unterbodenschutz. Dieser ganz, ganz dünne, den gibt es zum Teil auch zum Sprühen. Der taugt absolut gar nichts. Der ist viel zu dünn dafür. Ihr müsst wirklich gucken, dass ihr diesen richtig, richtig dick zähflüssigen kriegt. Weil sonst kriegt ihr damit keine Materialstärke hin. Und die Wirkung davon ist gleich 0. Ich benutze jetzt gerade hier den von #NotSponsored PTEC Schlag mich tot. Ich bin eigentlich kein Fan von der Marke, was Bremsenreiniger und so einen Scheiß angeht. Aber das Zeug hier ist gut. Ich habe das auch schon mal von Liqui Moly gehabt, das war auch geil. Ich kann ja, wenn ich dran denke, verlinke ich euch mal die ein oder andere Dose in der Videobeschreibung. Ja, wenn ich es nicht vergesse, wie gesagt. Ich könnte mich ja daran erinnern, falls ich es vergessen habe. GZ. Ja, und ich pinsel das Ganze jetzt mal eben hier im Schnelldurchlauf voll. So Freunde, so sieht das Ganze jetzt fertig aus. Wie gesagt, ihr müsst nicht unbedingt in jede Ecke, ihr solltet aufpassen, dass ihr die Mechanik vom Fensterheber nicht trefft. Aber so im Großen und Ganzen solltet ihr überall hin, wo man hinkommt. Das Ganze lassen wir jetzt trocknen, zumindest mal stark antrocknen. Dann schaue ich mal, ob mir die Dämmwirkung ausreicht. Falls nicht, pinseln wir das Ganze nochmal über. Und genau dasselbe machen wir jetzt auch mit der Türverkleidung von innen. Und das seht ihr auch gleich im Schnelldurchlauf. So Freunde, jetzt noch eine Besonderheit. Ich zeige euch das jetzt mal an der für die Beifahrertür, weil ich die noch nicht eingepinselt habe. Die anderen sind gerade am Trocknen. Hier sind so, ja, Kunststoff
Ringe drin, wo der Lautsprecher selber befestigt ist. Gefällt mir nicht. Ich habe mir jetzt hier 16,5er MDF-Ringe bestellt. Ich hoffe, man kann das einigermaßen sehen. Und ich hoffe, dass ich die, aber das sieht doch eigentlich gar nicht ganz verkehrt aus, dass ich die jetzt da reinbekomme, den rausmache, damit wir einfach nachher da ein bisschen mehr Stabilität drin haben. Denn wenn ich mir das angucke, ich kann das hier schon mit der Hand so verbiegen, das ist nichts Halbes und nichts Ganzes. Das scheint auch nicht original zu sein oder irgendjemand hatte das schon mal los. Denn hier sind der Ring ist hier mit so normalen Blechschrauben festgemacht und die nimmt eigentlich kein Originalhersteller. Und die sitzen schief drin, also ich denke, da war definitiv schon mal einer bei. Ich weiß gar nicht, ob die Ringe beim Passat serienmäßig sind oder ob da sonst noch andere drin sind. Auf jeden Fall fliegen die jetzt raus, wenn wir das irgendwie hinkriegen, die Ringe zu befestigen. Okay, das wird schon knapp. Dann passen wir nicht ganz mit dem Loch überein. Jetzt muss ich nur eben gucken. Das heißt, wir müssen uns die dann auch noch ein kleines Stück zurechtschneiden. Ich hoffe, dass wir uns nicht verschneiden, weil ich habe passend bestellt. Also 4 dicke für alle Türen und nochmal 2 dünne, weil ich mir nicht sicher war, ob ich mit der Höhe hinkomme. Ich hoffe, wir verschneiden uns jetzt nicht, weil ich versuche das jetzt mal mittig auszurichten. So, jetzt brauchen wir mal ein Edding. So, jetzt zeichne ich mir hier mal eben so die Stellen an. So ungefähr. So, das schneide ich jetzt mal eben raus. Ich hoffe, dass wir dann immer noch genug Fläche haben, um den Lautsprecher festzuschrauben. Aber wie gesagt, wichtig ist, dass er hier sauber anliegt und das Ganze nach unten hin weitestgehend dicht ist. Ich schneide das mal eben zu und dann sehen wir uns gleich wieder. So Freunde, ich habe das Ganze jetzt zugeschnitten hier so ein bisschen. Ich hoffe, man erkennt das. Jetzt passt das perfekt. Jetzt schraube ich den nur noch von der Rückseite. Ich hoffe, dass uns dieses Stück hier nachher reicht, um den Lautsprecher anzuschrauben. Das werden wir sehen, da lassen wir es einfach mal drauf ankommen. So, ich schraube den jetzt von der Rückseite fest und dann geht's gleich weiter. So Freunde, kurzer Zwischenstand. Ich habe das Zwischenblech schon wieder eingebaut. Von außen natürlich auch wieder gedämmt, so wie wir es auch schon von Anfang an hatten. Bis auf, dass jetzt auch natürlich die hintere Wand und die Zwischenwand von der Außenseite auch gedämmt ist. Jetzt geht's an den Lautsprechereinbau beziehungsweise an den Einbau des Frontsystems. Den brauche ich euch ja nicht weiter erläutern. Das haben wir ja schon im letzten Video. Ja, habt ihr das gesehen? Ist auch keine Kunst an sich. Und dann sehen wir uns gleich wieder, wenn es an die Türpappen geht, weil da habe ich noch eine Besonderheit vorbereitet. Das möchte ich selber auch mal ausprobieren mit dem Zeug, ob das was taugt. Ja, und wir sehen uns dann gleich wieder. So Freunde, wir haben jetzt die Türen soweit eigentlich fertig gedämmt. Weiter geht es jetzt mit der Türverkleidung und das Ganze wird auch so ein kleiner Test für mich selber. Denn ich habe mir, ich weiß nicht, ob ihr das sehen könnt, so ein Zeug hier besorgt. Mir fällt gerade der Name davon nicht ein. Steppzeug, Absteppzeug, ich weiß es nicht. Kommt auf jeden Fall aus dem Stoffladen, kostet wirklich gar nichts. Das Ganze werde ich jetzt 1- bis 2-lagig auf die Türpappe aufbringen. Wirklich großflächig, weil ich erhoffe mir dadurch, dass sie ganz, ganz leicht auf Spannung kommt und wir damit nochmal Störgeräusche eliminieren können. Wie gesagt, ich habe so Pi mal Auge 2 Quadratmeter davon organisiert. Das sollte eigentlich ausreichen.
Ah, okay, man kann es nicht reißen. Optimal, ich suche mal eben eine Schere. So, ich schneide mir jetzt hier einfach ein Stückchen erstmal von aus. Wir haben jetzt das große Glück, dass der Unterbodenschutz noch nicht ganz durchgetrocknet ist. Heißt, ich hoffe, dass das Zeug schon im Unterbodenschutz kleben bleibt. Jetzt muss ich nur noch ganz kurz hier den Schaumstoff entfernen, weil da die Frequenzweiche sitzt. Die braucht ein bisschen Platz und auch ein bisschen Luft. So. Und das lege ich jetzt einfach großflächig hier rein. Wie gesagt, Freunde, das ist auch gerade so ein Test. Ich habe das Zeug nur gesehen, weil ich Stoff gekauft habe und dachte mir, das kann man doch bestimmt irgendwie gebrauchen. Okay, es bleibt nicht super geil kleben. Ich hole mal eben Sprühkleber. So, ich setze das jetzt wirklich nur an 2, 3 Punkten fest. Weil das Ganze, ja, nur dass es beim Einbau nicht verrutscht. Das Ganze soll, ja, das hebt. Das Ganze soll weitestgehend frei dahinter bleiben. Jetzt muss ich gleich nur ein bisschen gucken, wegen den Kabeldurchführung und oben dem Schloss bzw. dem Türgriff. Na gut, hier ist jetzt, bei der Seite ist egal. Hier ist kein, das ist jetzt die Beifahrerseite. Da geht kein Kabel zum Fensterheber, das geht hier oben lang. So, dann machen wir das Ganze mal ein bisschen ablüften. Wie gesagt, es muss wirklich nichts halten. Es geht nur darum, dass es beim Einbau nicht runterfällt. So, ich lasse das jetzt echt mal eben einen Moment. Ja, oder auch nicht. Einen Moment ablösen. Ja, doch, das hält aber schon gut. So, dann quetsche ich hier auch hinter. So, und ich denke, das reicht schon. Ich werde das jetzt so probieren, ob ich die an die Tür kriege. Und wenn dann noch Luft dazwischen ist, werde ich das Ganze einfach nochmal hier drüber legen. Ich werde euch später ein Feedback geben, ob das Ganze funktioniert, ob das geil ist, ob sich das lohnt, weil wie gesagt, das Zeug war wirklich nicht teuer. Da hat, glaube ich, das ist 1,50 Meter breit und der laufende Meter kostet irgendwie 6 oder 7 Euro. Also das ist wirklich nicht teuer. Ich denke aber, dass das funktionieren könnte. So Freunde, wir sind fertig mit dem Dämmen der Türen. Ihr habt es gesehen, wir haben das Außenblech gedämmt, wir haben das Zwischenblech gedämmt, wir haben das Zwischenblech von innen gedämmt und wir haben die Türverkleidung gedämmt. Also wirklich, ich demonstriere euch das kurz. Ich glaube, das spricht für sich, da bewegt sich wirklich gar nichts mehr. Da rappelt nichts mehr, da klappert nichts. Ja. Ihr habt es gesehen, wir haben viel klassisch gemacht mit Alubetyl. Ihr habt den Trick gesehen mit dem Unterbodenschutz. Wie gesagt, mögen einige Fusch zu sagen, funktioniert super. Ihr müsst nur, wenn ihr das macht, gerade wenn ihr das im Innenraum anwendet, solltet ihr das Ganze mindestens eine Nacht auslüften lassen, weil der doch schon relativ stark riecht. Wenn jetzt, wie gesagt, seitdem ich das gedämmt habe, sind jetzt 1, 2 Tage ungefähr vergangen. Da riecht ihr gar nichts mehr von. Das wird komplett geruchsneutral. Also alles gut. Wirkung 100%ig. Auch das, was wir ausprobiert hatten mit der Watte. Ich habe extra nochmal nachgeschaut. Das Zeug heißt Steppwatte. Super geil. Also wirklich super gut. Das setzt die Türpappe leicht auf Spannung, dass sie einfach nicht klappern kann. Aber nicht so stark, dass sie sich jetzt irgendwie ausbeult oder irgendwelche Kabel kaputt drückt etc.
Also wirklich gut. So, das soll es dann auch schon mit diesem Video gewesen sein. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, ihr konntet ein bisschen was mitnehmen. Das gleiche habe ich jetzt so vorne und auch hinten gemacht an den Türen. Wenn man das jetzt noch ausbauen möchte, das werde ich demnächst auch machen, wird man die Kofferraumklappe noch dämmen, den Fahrzeughimmel. Man kann eigentlich alle Blechteile mit diesem Alubeton dämmen. Ganz wichtig, aber wie gesagt, am gängigsten sind eben die Türen. Ich hoffe, ihr konntet ein bisschen was mitnehmen. Falls ihr noch irgendwelche Tricks kennt, die sonst auch ja nicht so gang und gäbe sind, wie zum Beispiel das mit dem Unterbodenschutz oder mit der Steppwatte oder was weiß ich, schreibt mir das doch gerne mal unten in die Kommentare. Würde mich freuen, ob vielleicht von euch irgendeiner auch noch eine coole Idee hat, die man umsetzen kann. Denn wie gesagt, das ist so, die Türdämmung ist so ein Ding, da kann man nicht viel richtig machen, aber auch ja nicht zwangsläufig viel falsch. Da kann man viel ausprobieren. Wichtig ist halt am Ende, dass halt eben nichts klappert, dass das Blech ruhig ist, dass das Blech still ist, ja, dass so nichts klappert. Wie gesagt, das Ergebnis ist top, ich bin sehr, sehr damit zufrieden. Ja, es hat sich auf ganzer Linie gelohnt. Das soll es dann auch schon mit diesem Video gewesen sein. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst einen Daumen nach oben da. Vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren und aktiviert die Glocke, um keine weiteren Videos mehr zu verpassen. Und wir sehen uns im nächsten Video wieder. Macht's gut, haut rein.